Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2013. Wir sind in Bahrain und sind gerade im Qualifying. Und ja, mal schauen, was wir jetzt reissen können. Wir haben die Fahrerstufe immer noch und die Schwierigkeit immer noch auf Legende. Also die höchste Stufe. Und mal schauen, wo wir jetzt hier landen werden. Bahrain, eine Strecke, wo man ein bisschen besser liegt als China letztes Mal. Oh, für Sport auf der Bremse. Oh, okay, da wird schon mal nicht werden, das Qualifying. Ah, schade. Der hat es verkackt. Schade. Okay, gut. Qualifying schon mal nicht gewesen. So hatten wir uns das nicht gedacht. Du stehst auf Platz 22, Position 22. Hat er nicht so Freude, der Chef. Aber egal, da holen wir schon wieder. Da holen wir schon wieder. Ja, sind wir wieder enttäuscht, egal. Da holen wir schon wieder. Startphase sind wir bis jetzt eigentlich immer gut gewesen. Und das wird sich jetzt sicher auch wieder wiederholen. Das Team hatte einen besseren Startplatz erwartet. Du musst jetzt in den ersten Runden richtig pushen und dich ein paar Plätze nach vorn arbeiten. Scheiße, verschaltet. Nein! Ich habe mich verschaltet am Start. Ach Gott. Oh mein Gott. Jetzt zieht er einfach raus. Wichtiges Überholmanöver. Lass dich wieder zurückfallen, sonst werden wir bestraft. Gut, gut gemacht. Sauberes Überholmanöver. Zum Glück staut es so ein bisschen. Oh, dort ist einer gestanden. Sorry. Braucht aber echt viel, dass Frontwing Damage bekommt, dunkt es mir. Also in F1 23, 24 oder was auch immer für F1 Games, da wäre schon lange flöten gegangen. Ach Mann. Nicht gut gewesen. Aber ich bin eh hure langsam, dunkt's mir. Okay, wir haben einen Platz verloren. Setz ihn unter Druck und versuch ihn zu überholen. Oh! Wäre noch geil gewesen, hätte ich das Sutti auch verwünscht. Ach Gott, ey, ich verbremse das so hart immer. Oh, fuck, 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 fuck. Das ist so schwierig, teilweise das Anbremsen. Vor allem auf die Kurven. Ganz, ganz übel. Oh, Danny fährt aber hure langsam. Jetzt ist wieder einer gerade ausgefahren. Hä? Du musst deinen Vorsprung vergrößern. Dein Verfolger hat weniger als eine Sekunde Rückstand und kann DRS nutzen. Oh nein, nicht auf dem Curb. Oh mein Gott, riesen Fehler noch am Schluss. Ah, da ist ein Sutil. Okay. Re-Entry können wir uns überstreiten. Der war schon unschön gewesen. Fuck, Alter. Ah, Mann, wieso habe ich auf dem Curb aber abbremst, ich Idiot. Ah. Okay, das Ergebnis ist immerhin okay, aber es wär noch ein Punkt mehr drin gelegen, hätte ich den blöden Fehler am Schluss nicht gemacht. Einfach ein Fehler in der letzten Runde. Nur bitter. Gut gemacht. Du bist Zehnter. Das ist ein Punkt. Ja, schwacher Trost. Schwacher Trost. Bin enttäuscht. Ah Mann, okay, wir sind P9 inzwischen. Williams freut sich natürlich gleich wieder. Ja, das nächste Rennen ist in Spanien. Mal schauen, was wir dort werden können reissen. Und ja, falls euch die Episode gefallen hat, hier in Bahrain, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns dann wieder in der nächsten Episode. Und bis dann wünsche ich euch einen schönen Tag, macht's gut und ciao!